Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Create Your Look. Mein Name ist Vicky Lash, ich bin Make-up-Artist und in dieser Folge zeige ich euch, wie ich diesen festlichen Make-up-Look geschminkt habe. Ich wünsche euch ganz viel Spaß. Als erstes verwende ich das Moisturizing Face Serum und trage es großzügig auf mein gesamtes Gesicht auf. Wenn dann die Haut gut mit Feuchtigkeit versorgt ist, verwende ich die Mattifying Sensitive Foundation. Ich verteile die Foundation zuerst mit einem Pinsel und arbeite sie anschließend mit einem Beauty Eye ein. Danach verwende ich den Caring Sensitive Concealer und helle damit meine Augenschatten auf. Anschließend fixiere ich den Concealer und die Foundation mit dem Mattifying Compact Powder. Die Augenbrauen ziehe ich mit dem Eyebrow Definition Pencil nach. Und um meinem Gesicht ein bisschen Kontur zu verleihen, verwende ich die 3-Step Contouring Palette. Zuallererst den hellsten Ton, den Highlighter. Dieser kommt auf den höchsten Punkt des Wangenknochens und auch auf den Nasenrücken und die Nasenspitze. Danach verwende ich die dunkle Contouring-Farbe und konturiere mein Gesicht direkt unter dem Wangenknochen, entlang der Haarlinie und auch der Kinnlinie. Auch meine Nase kann ich seitlich ein bisschen konturieren, um sie ein bisschen schmäler wirken zu lassen. Und dann trage ich den Blush in dieser schönen Pearly-Textur auf meine Wangen auf. Für mein Augen-Make-up verwende ich zuerst die Look by Bieber Eyeshadow Base und dann verwende ich die I Am Natural Palette und trage zuerst die Farbe Truffle Butter in und über meine Lidfalte auf. Truffle Butter trage ich auch gleich mit der anderen Seite des Duo-Pinsels auf mein unteres Augenlid auf. Jetzt verwende ich den Liquid Sparkle Eyeshadow und trage ihn auf mein bewegliches Augenlid auf. Danach verwende ich den braunen Super Gel Kajal und trage ihn ganz dicht am Wimpernkranz auf. Der Gel Kajal lässt sich auch super mit einem abgeschrägten Pinsel verblenden. Die Wimpern biege ich mit einer Wimpernzange schön nach oben und tusche sie anschließend mit der Oh So Fake Lashes Mascara. Und auf den Lippen kommt der Color Cream Lipstick in der Farbe Berry. Mit einem Lippenpinsel kann ich die Konturen noch ein bisschen verfeinern. Und damit ist der festliche Make-up-Look fertig.